Beständig ist das leicht Verletzliche Lange hing die grüne Wolke über der Erde. Wohin ging sie? Im neuen Frühling schwebt sie wieder an und erfüllt ihren Ort zwischen Grund und Höhe. Vom Winde gesteuert, vom Regen gedrängt, vom Licht gehoben kehrt sie immer zurück und bleibt so viele Jahre. Jedes Mal in den herbstlichen Lichtern klagt's aus ihr Ich sinke, warum ich? Und lauter mit dem Sinn von Dichtern Es stürzt mich Ja, warum nicht mich? Wird es dann Winter? Im Himmel kriecht gekrümmtes Gestäbe Den einmal gewachsenen Abstand nicht ändernd Eins des anderen vielleicht nicht gewahr Doch beisammen in gleicher Spreizung. Zwischen Grund und Höhe Von der Säge des Gärtners unzerrissen Von der Axt des Fällers nicht getroffen Bleibt das Gesetz Beständig ist das leicht Verletzliche Auswertung der Regen Der Säge des Gärtners unzerrissen Vist es dann noch ein längerer Lege Verletzliche Vielen Dank.